Ich schau mal nachs Hauspark, man, dort ist es echt heiß. Nette Leute überall und nur schmal in der Gesichter. Ich geh mal nachs Hauspark, da vergesse ich jeden Scheiß. Jederzeit bei Tag und Tag ist da nicht der Vater vorbei. Überall ins Hauspark ist was los, wie jeder weiß. Will mal her nachs Hauspark, denn dort ist ein Freundeskreis.